Das ist der Start zum fünften Rennen Grand Prix Genesis. Da versäumt sich Cousin beim Start, ist aber jetzt wieder im Trab. Vorne hat erstmal Kisvorem AC die Spitze. Kisvorem AC, dann Diva du Fossé, gefolgt von Du Chenyu. Die beiden Aligra traben noch weit zurück. Das sind Sonny Club und auch Cousin Hub, die noch einiges gut zu machen haben. Es geht noch etwas mehr als eine Runde. A little bit more than one lap to go. It's Kisvorem AC in the lead, followed on the inside by Du Chenyu, then Diva du Fossé, and in really good action, number two, Sonny Club, and far behind, Rolis Perov with Cousin Hub. Vorne hat jetzt Du Chenyu die Spitze übernommen an zweiter Position. In zweiter Position ist es Kisvorem AC, dann Diva du Fossé, und in sehr guter Haltung kommt Andrea Guzzinatti mit Sonny Club hier an vierter Stelle ans kleine Feld heran. Cousin Hub ist auf der Verfolgung und der hat ja Ausdauer und kommt vielleicht dann nochmal etwas näher. Vorne aber ist Du Chenyu. Du Chenyu, der Sieger vom ersten Sonntag, mit Kisvorem AC in zweiter Position. Diva du Fossé bekommt jetzt Druck, was sie in den ersten Rennen nie gehabt hat. Mit dabei ist Sonny Club und auch Cousin Hub kommt, scheint mir fürs Auge, ein bisschen näher. Then it's soon turning for home. Vorne ist Du Chenyu. In zweiter Position ist es Kisvorem AC, dann Diva du Fossé und auch Sonny Club hat Anschluss und diesen bemüht sich hier Cousin Hub. Vorne Du Chenyu mit Kisvorem AC. Sonny Club kommt nicht weiter. Du Chenyu und Kisvorem AC geht in Front. Kisvorem AC, der geht hier auf und davon. Die Pferde von Petra Voigt und die fliegen hier. Unglaublich, was die hier zeigen. Hier geht Stefanie Tyler, der Vater Walter Tyler, hat gewonnen im ersten Rennen. Und die gehen hier auf und davon. Kisvorem AC gewinnt überlegen. Hoch überlegen mit Du Chenyu auf dem zweiten Platz, dann kommt Diva du Fossé innen noch, dann folgt Sonny Club und Cousin Hub. Das war nicht der Tag der beiden Pferde aus dem Stallaligra Racing Club. Vorne aber Kisvorem AC mit Stefanie Tyler. Was für ein Rennen! Das ist der Start zum fünften Rennen Grand Prix Genesis. Da versäumt sich Cousin Hub am Start, ist aber jetzt wieder im Trab. Vorne hat erstmal Kisvorem AC die Spitze. Kisvorem AC, dann Diva du Fossé, gefolgt von Du Chenyu. Die beiden Aligra traben noch weit zurück. Das sind Sonny Club und auch Cousin Hub, die noch einiges gut zu machen haben. Es geht noch etwas mehr als eine Runde. A little bit more than one lap to go. It's Kisvorem AC in the lead, followed on the inside by Du Chenyu, then Diva du Fossé, and in really good action, number two, Sonny Club, and far behind, Rolis Perov with Cousin Hub. Vorne hat jetzt Du Chenyu die Spitze gewonnen, der Einlauf im fünften Rennen Grand Prix Genesis. Es gewinnt die Nummer 3, Kisvorem AC mit Stefanie Theil. Auf dem zweiten Platz die Nummer 1, Du Chenyu mit Marcel Ungert. Dritte die 4, Diva du Fossé, Barbara Krüsi. Vierte die 2, Sonny Club mit Andrea Guzzinatti und fünfte die 5, Cousin Hub mit Loris Ferro. 3, 1, 4, 2 und die 5. The unofficial result in the fifth race, winner is number 3, Kisvorem AC, Stefanie Tyler. Second, number 1, Du Chenyu, Marcel Ungert, and third, number 4, Diva du Fossé, Barbara Krüsi. Followed by number 2, Sonny Club, and number 5, Cousin Hub. 3, 1, 4, 2, and 5. L'arrivée provisoire dans la cinquième course, gagnant le 3, Kisvorem AC, Stefanie Tyler. Deuxième place, Du Chenyu, Marcel Ungert, et troisième, le numéro 4, Diva du Fossé, Barbara Krüsi. Suivi du 2, Sonny Club, et du 5, Cousin Hub. Unglaublich, was die hier zeigen. Hier geht Stefanie Tyler, der Vater Walter Tyler, hat gewonnen im ersten Rennen. Und die gehen hier auf und davon. Kisvorem AC gewinnt überlegen.
hoch überlegen. Mit Lucini auf dem zweiten Platz, dann kommt Lieber die Kurse innen noch, dann folgt Sonic Club und Busan hat